Hey, ho! Ja, bei der Water Street. Ich dachte, du kennst Collins' Läden. Oh, tut mir leid. Schon gut, ich hab's auch überstanden. Ja, und ich hab's jetzt auch überstanden. Also, los geht's. Äh, ne, nicht los geht's. Äh, jetzt steigen wir erstmal aus. Okay, ist gut zu wissen. Sie sind hinter uns. Wir müssen sie abschicken. Ich klopste wohl selber nicht, dass ich herkomme. Hey, Wixxer! Das klopste wohl selber nicht. Mit Siegung. Künstlerwerbsfall. Das ist die Polizei übrigens, ne, die hier rumrammt. Das sind nicht irgendwelche Hadis oder so. Alter! Das kann nicht wahr sein, sowas. Wundern brauche ich mir nicht mehr. Warte, mit Sicherheit. Du ihn. Mit der, mit der Aufforderung fallen. Null und nimmer. So, jetzt müssen wir erstmal sehen, dass wir hier, ganz, ganz schnell. Das ist, glaube ich, nämlich ein ganz schönes Ende, glaube ich. Dass man hier fahren muss. Zentrale, Zentrale ist weg. Wir können hier nicht mehr sehen. Das ist doch schön. Oder nicht? Ja, war klar, dass wir wieder abkacken hier. Alter. Alter, läuft ein Maschinengewehr durch, durch die Straßen Londons. Alter. Das gibt's doch nicht. Alter. Hm. Okay. Und jetzt müssen wir hier lang. Und wo geht es hier rechts weg? Jetzt müssen wir mich konzentrieren hier. Hier geht es links rein. Ich hoffe, es ist bald hier. Tschüss. Danke. Ja, nee, das merken sie wieder. Du wirst schon, dass Hammond eigentlich auch ein Sojotyp ist. Ich sag's gut. Oh, Mann! Leer Trelis, Elton. Erdang Rühl, Helion. Äh Wo ist denn das? Der hat doch gerade angezeigt Hm, das ist nicht hier Das ist Jupp, hier ist es Ich bezahle, wirst du sehen? Mit Kugeln bezahle ich Ich habe keine Zeit für so einen Scheiß So Ich will niemanden erschießen Außer die, die die kalt machen sollen Uff Erstmal ausruhen Schön brav, Herr Mensch Ist er auch Ja, los, komm Oh mein Gott, oh mein Gott So, das hätten wir Schön ausruhen Ich habe es Ich habe es Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Scheiße Wo kommst du denn da? So, nochmal ausruhen Weil ich glaube Aber da ist noch einer irgendwo Da ist definitiv noch einer Kannst nicht immer weglaufen? Doch, kann ich Musst du sehen Doch, kann ich Musst du sehen Wie immer Wie immer Wie immer Wie immer Wie immer Wie ist sie Ich kann keine Ahnung Hilfe, Hilfe Tja, das war's So schnell geht das So Das ist doch nicht sie, oder? Morg Morg, das ist Layla Layla, das ist Morg Armes Ding Muss ein Querschläger abgekriegt haben Was zum Teufel machen wir jetzt? Weiß nicht Jetzt stecke ich richtig in der Scheiße Was wird Charlie machen, wenn ich ohne die Alte auftauche? Hey, komm runter Ich habe eine Idee Naja, so eine Art Damit wäre auch Charlie geholfen, ja? Ja? Und wie soll das deiner Meinung nach gehen? Der Fettsack liebt die kleine Nutte Sieh hier die Schuhe aus Die Schuhe? Charlie Was willst du? Das ist mir scheißegal, ich will meinen Jungen Ja, ich hab sie Das Cowgirl, oder? Du willst mit ihr reden? Layla Charlie für dich Charlie? Wie geht's dir? Ja, ja gut Oh Charlie, es tut mir wirklich leid Ich sag doch, es tut mir leid, Charlie Klar komm ich rüber Für meinen großen, großen Charlie habe ich doch immer Zeit Ich hoffe, es tut dir leid Ich hoffe, es tut dir leid Ungezogenes Mädchen Ich hatte eine Menge Stress Nicht halb so viel Nicht halb so viel wie ich dir gern machen würde Gib mir machi wohl Schatz Dummer alter Wichser Er ist drauf angesprungen Er will dich Was jetzt, Charlie? Ich bin nicht interessiert, es sei denn du gibst mir Alice Setz das Mädchen am Tor ab Ich kümmere mich um sie Und du mein Junge Schlägst dich so gut, dass ich dir noch einen letzten Auftrag gebe Nur noch einen Job und wir sie quitt Nein, Jolson, scheiße auf keinen Fall Du willst das Mädchen? Also rück meinen Sohn raus Ganz ruhig Junge, bist fast am Ziel Du sollst nur Jamals Urwaldchemiker einen Besuch abstatten Charlie, du hast deinen beschissenen Verstand verloren, wenn du glaubst, dass ich noch irgendwas für dich mache Denk drüber nach, Hammond In der Remington Street liegt ein Haufen Bares rum Was willst du denn machen, wenn du deinen Jungen hast? Du bist der meistgesuchte Mann in London Wahrscheinlich schon in ganz England Du brauchst ein Abschiedsgeschenk, um deinen Weg aus der Stadt freizukaufen Mach den Job Und wir teilen das Geld im Lager Und du mein Junge, kannst verschwinden und einen auf Ronny Bix machen Wenn ich das erledige, bekomme ich meinen Jungen, okay? Mach den Job Und trifft mich am Depot, in King's Cross mit der Kohle Dann rechnen wir ab, Marky Boy Dann rechnen wir ab Er versucht mich abzuziehen Ich soll die Yardis killen und ihre Crack-Kohle klar machen Vergiss ihn, Mark Wenn ich drin bin, ist alles vorbei Nein Ich werd's machen Ein Selbstmordauftrag näher oder weniger Ich mach's, aber nicht für ihn Ich brauch das Geld, damit Alex und ich aus der Stadt verschwinden Und um mich bei dir zu demonstrieren Bist du sicher, dass du reinkommst? Keine Sorge Der Alte ist tot, bevor du in der Rillington Street bist Ich muss die Aufmerksamkeit wieder aufnehmen, bis zum nächsten Mal Ich werde die Aufmerksamkeit Ich werde es mit der Rillington aufnehmen, bis zum nächsten Mal Und ich werde es mit der Rillington aufnehmen, bis zum nächsten Mal